...zu erfahren. Da sind wir wieder. Lasset die in seinem liebsten Land leben jetzt die Worte des Propheten des Atoms. Erfolgsvernehmens. Kommt und trinkt das Wasser des Leuchtens. Denn diese alte Kriegswaffe bringt uns retten. Ich soll verdammt sein. Sie haben's geschafft, oder? Sie haben das Ding entschärft. Hier ist Ihre Belohnung. Hey, ziehen Sie doch hierher. Hinter der Brass Lantern gibt's noch ein freies Haus. Hier sind Schlüssel und Unterlagen. Ich kann Ihnen nicht wirklich helfen. Aber reden Sie mit Moira. Sie hat jede Menge Dinge, mit denen Sie das Haus etwas rausputzen können. Ciao. Wow. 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 Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Sehr wohl, bitte sehr. Sehr wohl, bitte sehr. Ich bin unträuslich. Meine Feuchtigkeitskondensatoren müssen erst voll aufgeladen werden, bevor ich weitere Getränke ausgeben kann. Ich war mal in einem Krematorium, das Preisnachlässe für Brandopfer anbot. Meine Humorschaltkreise müssen aufgeladen werden. Das war jetzt aber... Natürlich, natürlich. Nur nicht aufhalten lassen. Ich bin... Sollte Hallo, ich bin Manja. Der alte Knacker, der hier rumläuft, ist mein Ehemann Nathan. Sagen Sie Bescheid, wenn wir Ihnen irgendwie helfen können. Sprechen Sie nicht mit Nathan, er labert sie nur mit der verdammten Enklave voll. Heutzutage mache ich mir in der Stadt nur über eine Sache Sorgen, was mein verdammter blöder Mann wieder anstellt. Er wandert Tag und Nacht hier herum, redigt über die Enklave und versucht, an Teile für seine Knarren zu kommen. Ich weiß nicht, wer der größere Narr ist, er oder ich. Schließlich habe ich ihn ja geheiratet. Schicken Sie Nathan nach Hause, wenn Sie ihn sehen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Wenn ich was tun kann, nur raus damit. Ansehen ist gratis. Alles andere kostet was. Hallo, ich bin froh, dass wir uns wiedersehen. Hallo, mir ist jetzt nach Trinken, nicht nach Sprechen. Ja? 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 Ich bin froh. Nein? Ja? Ja? Naacer? Und hier mache ich mal schnell einen Cut und sehen uns rasen wieder.